Schiebeschlitten für die Tischkreissäge kennt doch eigentlich jeder von euch da draußen. Eine große Platte, ein Träger vorne, ein Träger hinten, Anschläge, Stopper und so weiter. Aber teilweise sind diese, ich sage jetzt mal Schiebeschlitten doch relativ groß und ich muss dann vom Parallelanschlag das Ganze dann wieder wegschieben oder abbauen sogar und dann diesen Schiebeschlitten hinmachen. Deshalb bauen wir uns aus diesem Grund heute eine Minimalversion eines Schiebeschlittens, der wirklich total schnell vom Parallelanschlag gewechselt werden kann auf diesen Querschnitt. Wer von euch da draußen nutzt denn so einen Schiebeschlitten daheim? Servus und herzlich willkommen bei Gipfelholz. Ich bin der Jens und ja, der klassische Schiebeschlitten ist gut, der ist perfekt, keine Frage, und ich nutze ihn auch sehr oft. Aber jetzt kommt dieses große Problem, ihr arbeitet am Parallelanschlag, wollt dann mal schnell noch einen Querschnitt machen oder einen kleinen Schnitt machen und da geht der Parallelanschlag einfach nicht. Und was braucht man dann? Entweder eine Kapp- und Gärungssäge oder benutzt einfach diesen Schiebeschlitten, um dann diesen Querschnitt einfach zu machen. Ja gut, aber dann ist es unhandlich. Dann muss ich den Parallelanschlag weiß Gott wohin schieben oder sogar abbauen, muss dann diesen Tisch holen, hinmachen und so weiter und so fort. Ihr wisst, was ich meine. Und da muss einfach eine kleine Lösung her. Wenn ich jetzt öfters mal wechseln will, da will ich einen kleinen Anschlag haben oder einen kleinen Schiebeschlitten haben, womit ich das ganz genauso machen kann, ohne dass ich diese riesen Platte habe. Klar, man kann auch diesen Winkelanschlag benutzen, aber ich bin mal ganz ehrlich, dieses Ding benutze ich absolut 0,0, weil es mir einfach zu ungenau ist und ich finde jetzt richtig sicher arbeiten kann ich damit auch nicht. Da kann ich mit so einem Schiebeschlitten tausendmal sicherer arbeiten. Ich weiß nicht, wie es euch geht. Könnt ihr gerne mal unten in die Kommentare reinschreiben. Fangen wir mit der Bauanleitung an. Das wird ein verdammt schnelles Video heute, denn der ist nämlich so einfach gebaut und bringt dann doch so viel. Nein, ich werde diesen auf jeden Fall behalten und ich werde damit immer noch weiterhin gerne arbeiten. Aber wie gesagt, ich will es einfach ab und zu mal einen schnellen Wechsel haben. Und dazu brauchen wir eigentlich gar nicht viel, Leute. Wir brauchen eigentlich nur Restholz. Ich habe da einfach nur Restholz noch einfach da flacken. Und aus diesem Restholz werden wir uns diesen Schiebeschlitten für unsere Tischkreissäge einfach mal bauen, dass wir einfach einen schnellen Wechsel haben zwischen Parallelanschlag und diesen kleinen Minimalversion eines Schiebeschlittens. Fangen wir gleich mal an. Die Funktion des Schiebeschlittens ist euch wohl wahrscheinlich schon bewusst. Ich meine, angenommen, nur als Beispiel, ich will jetzt hier irgendwas sägen, nichts mit der Kapp- und Gärungssäge, sondern hier an der Tischkreissäge. Und hier kann ich jetzt nicht einfach so durchsägen. Das ist dann schon ein bisschen gefährlich, weil man dann hier schnell verkanten kann, weil ich hier keine Auflagefläche habe. Ich brauche natürlich diese Auflagefläche. Das heißt, ich benutze ja normalerweise hier diesen Winkelanschlag und kann das Ganze dann hier schön festhalten und kann das Ganze schön langsam vorschieben. Kein Stress. Allerdings mag ich diese Dinger überhaupt nicht. Man muss sie auch wirklich jedes Mal genau einstellen, weil dann, man verstellt es dann mal wieder und dann muss ich das wirklich sakrisch genau wieder einstellen. So genau sind die Dinger eh nicht und dann habe ich keine Stopper hier dran. Ich kann also keine wiederholgenauen Schnitte machen. Also wie gesagt, mit dem Ding arbeite ich nicht. Ja, dann kommen wir zum Schiebeschlitten. Ist schon mal alles richtig cool. Ich kann hier richtig schön das Ganze bewegen, kann es nach vorne, nach hinten schieben. Ich habe da dann auch Stopper dran, die ich dann verstellen kann und kann immer wieder mal wiederholgenaue Schnitte einfach machen. Also ich sage, ich will das dann einfach dahin haben und zack und ab. Durchsägen, fertig. Und hier habe ich einen super sauberen und sicheren Schnitt einfach. Aber jetzt will ich dann mal ganz schnell wieder so einen Schnitt machen und möchte dann wieder einen Parallelanschlag einfach mal arbeiten damit und muss jedes Mal diesen schweren Tisch, so leicht ist der ja gar nicht, wieder wegtun und wieder hintun und fertig. Und deshalb will ich hier einfach eine kleine Vorrichtung haben, womit ich das gleiche machen kann wie mit dem Tisch, aber auch relativ sicher. So, jetzt kommen wir mal zu meinem Plan. Also wie gesagt, das Video ist total lächerlich und im Endeffekt total easy und ganz schnell gebaut. Restholz, aus dem werden wir dann die Leisten machen. Die Leisten, die hier reinkommen zum Schieben. Hier haben wir unseren Anschlag praktisch, unseren Träger, wo wir dann praktisch das dann hinmachen können. Dann haben wir hier den Nullschnitt drin und dort können wir dann die Sachen anlegen und richtig schön einfach sägen. Ja, im Endeffekt brauchen wir nicht viel. Wir fangen an mit diesen Leisten zuzusägen, damit die hier reinpassen, müsst ihr genau ausmessen und dort bauen wir dann das Ding dann nachher drauf.
Tada, schon fertig. Jetzt schauen wir mal, ob sie passen und laufen. Ja, perfekt, optimal. Kleiner Tipp, macht sie lieber zu groß und arbeitet euch langsam auf diese Breite dann wirklich hin, dass die auch schön sauber laufen, als dann immer zu klein und dann müsst ihr dann 10 Leisten machen und irgendwie passt dann keine. Also lieber zu groß als zu klein. So, dann nehme ich euch mal weiter mit in meine Planung mit ein. Das ist mein Träger hier, mein Schiebeschlitten im Endeffekt. Und wie breit oder wie, das müsst ihr selber wissen natürlich, je nach eurer Wunschbreite von der Tischkreissäge. Meiner ist jetzt 51 cm breit, hoch ist er bei mir 9 cm. Warum 9 cm? Und zwar mein Sägeblatt geht bis auf 8 cm nach oben. Deshalb lasse ich nochmal einen Zentimeter oben Luft, damit ich dann nicht hier oben durchsäge einfach. Weil wir wollen es ja doch mal stabil halten. Das ist jetzt mein Plan. Die Stärke ist, könnt ihr auch entscheiden. Ich würde es jetzt auch nicht zu dünn wählen, damit wir einfach Stabilität haben. Ich glaube, bei mir sind es 4 cm. Aber gut, das könnt ihr selber entscheiden. Also, wie machen wir weiter? Jetzt machen wir erstmal da die Hälfte, 51, die Hälfte sind 25,5, zeichnen wir erstmal an. So, schon mal, die Hälfte haben wir schon mal. Und jetzt mache ich das Ganze nämlich so. Ich werde da nämlich noch eine T-Nut hier reinfräsen. Warum eine T-Nut? Dass ich dann hier trotzdem noch Stopper hinmachen könnte, um dann einen Anschlag oder so hinzumachen. Oder einen Stopper beziehungsweise. Und da gehe ich jetzt einfach mal auf 40 mm Höhe und ziehe da auch mal einen Strich, damit wir einfach Platz haben, obala, für unsere T-Nut. Also sprich, das ist ein T-Nut-Fräser, kann ich euch natürlich unten in der Videobeschreibung verlinken. Dort werden wir dann in der Mitte nochmal eine T-Nut reinfräsen, damit wir dann diese Schraube, das ist eine M8er Schraube, also ich nehme einen 8er T-Nut-Fräser, dass wir eine Schraube reinmachen können, damit wir dann hier noch einen Anschlag hinmachen können. Gut, was planen wir jetzt? So können wir natürlich nicht weiter planen, das ist viel zu hoch. Deshalb machen wir hier noch eine, ich sage jetzt mal, gehen wir nach unten und sägen das Ganze nämlich hier noch mal ein bisschen aus, damit wir hier einfach besser halten können, damit hier das Sägeblatt durchlaufen kann und hier können wir einfach besser halten. Und da werde ich jetzt einfach mal was anzeichnen, damit wir hier schön aussägen können. So, nochmal die Mitte hier und jetzt, ich schätze einfach mal, das könnt ihr natürlich auch machen, wie ihr wollt, aber ich schätze einfach mal 4 auf der Seite, 4 auf der Seite, das dürfte absolut reichen. Also machen wir einfach 4 und auf der Seite machen wir 4. Das muss jetzt nicht auf ein Zehntel genau sein. So, und das sollte doch eigentlich von der Breite her reichen und da werden wir jetzt dann einfach schön so aussägen das Ganze. Schöne Rundungen reinmachen. So, da drüben auch noch. Das haben wir mal angezeichnet, aber ich werde vorher, das ist dann einfacher, werde ich vorher noch die T-Nut einfach durchziehen. Das heißt, ich mache es an der Tischfräse. Ihr könnt es natürlich genauso auch schön mit der Oberfräse machen oder mit der Handfräse, gar kein Stress. Aber ich mache es natürlich am Tisch. Die T-Nut ziehe ich durch. Ja, da geht zwar der Schnitt dann durch, aber das macht ja gar nichts. Ihr könntet theoretisch auch so eine Aluleiste T-Nut-Schiene reinmachen, aber ganz ehrlich, wir wollen uns ja ein bisschen Geld sparen. Deshalb, da ist ja keine Belastung drauf, da sind ja nur die Anschläge dran. Also gar kein Stress, könnt ihr auch so durchziehen, die mit dem Fräser. Gut. So, her mit der Stichsäge. Dann werden wir das Ganze jetzt mit der Stichsäge ein bisschen bearbeiten und werden das Ganze hier mal aussägen, was wir hier für eine Form ausgeschnitten haben. Und werden das natürlich schleifen. So.
Und für diejenigen, die jetzt wieder anfangen zu maulen, der Jens, der benutzt da so teures Werkzeug und so teure Frästische. Leute, Ausrede. Das funktioniert auch mit einem absoluten billigen Frästisch, das Ganze. Apropos, dazu gibt es eine Bauanleitung. Kann ich euch gerne nochmal da oben verlinken. Der hat sogar noch eine Höhenverstellung mit dazu, wo ich oben drehen kann. Und das Ganze für unter 5 Euro. Also keine Ausreden mehr. Und schaut euch das Video noch an, wer was zu maulen hat wegen dem Frästisch. Das schaut doch schon mal richtig gut aus. Und zwar, das kommt da jetzt auf unsere Leisten so drauf. Jetzt dachte ich mir, aus dem Restholz können wir noch was anderes machen. Und zwar einen Klotz. Hier hinten machen wir einen Klotz hin als Schutz, weil das Sägeblatt wird ja hier hinten rauskommen. Nicht, dass wir da irgendwo hinkommen. Und deshalb habe ich noch einen größeren Klotz gemacht. Die Länge könnt ihr natürlich je nach Sägeblatt euch selber entscheiden. Und dann dachte ich mir noch, das ist dann dieser Ausschnitt gewesen hier. Machen wir hier noch eins hin und machen wir hier noch eins hin, damit wir einfach nochmal eine Stabilität auf den Leisten haben. Und dann haben wir auch noch eine schöne Auflagefläche für unsere Hände, wenn wir da irgendwas halten wollen oder so. Das ist auch noch gut. Ja, ich weiß, also man hätte diese Seite hier nicht abrunden können, dann hätte es ein bisschen besser ausgeschaut mit diesem Schnitt hier dran. Deshalb machen wir es extrem und runden das hier auch noch ab. Also hier oben runden wir das Ganze auch noch ab, hier runden wir auch noch ab. Dann schaut es wieder ganz anders aus, aber passt. So, und das werden wir jetzt machen. Wie machen wir die Klötze fest? Ich habe jetzt hier Löcher schon mal angezeichnet oder Bohrungen angezeichnet. Dort werde ich reinbohren, 1, 2, 3, 4, 5, 6 und werde dann Senkkopfschraube nehmen und es richtig schön glatt versenken. Und somit kann ich auch diese Klötze hier, die werden wir natürlich nur fest leimen, nochmal zusätzlich festschrauben. Das nimmt doch schon Gestalt an. Fertig sind wir. Und jetzt werden wir das Ganze mit Sekundenkleber dort erstmal ranmachen, mit Holzsekundenkleber und werden das Ganze dann fix verschrauben. Und das mache ich jetzt hier, bevor wir das Ganze nämlich auf die Leisten machen, weil wir müssen das Ganze ja praktisch noch ausrichten an der Tischkreissäge. Wir kommen zur Hochzeit. Und zwar, ich würde euch empfehlen, dort Unterlegscheiben reinzulegen, damit wir einen Tick höher kommen. Ich werde jetzt auch nicht mit dem Sekundenkleber arbeiten, sondern mit Leim, weil ich will es ja noch mal korrigieren. Ich will es ja absolut im Winkel haben. Und deshalb werde ich das Ganze noch mal korrigieren. Das heißt, Unterlegscheiben rein. Ich würde die Leisten erst später noch zusägen. Ich würde es noch gar nicht die Leisten zusägen, sondern einfach nur später machen das Ganze. Also das kann man ja immer noch anpassen. So, und jetzt schauen wir mal probehalber, wie das so passt. Schön die Mitte auswählen. Perfekt. Und jetzt ist es halt ganz wichtig, dass ihr absolut im rechten Winkel arbeitet und passt hier auf dieses auf das Zahnstückchen auf vom Sägeblatt, dass ihr das nicht erwischt, weil sonst seid ihr nicht im rechten Winkel. Und jetzt legt ihr das Ganze einfach an und dann können wir das Ganze ja noch justieren. Aber dazu werde ich natürlich Leim benutzen und werde jetzt mal schauen, wo ich den Leim auftragen kann. Von hier bis hier kann ich den Leim auftragen. Der Leim ist angezogen und jetzt werden wir uns das Ganze noch festschrauben, beziehungsweise ich werde es schießen. Geht schneller. Ihr könnt es aber genauso auch
Schrauben, ganz klar. So, Gestell ist eigentlich schon relativ schnell fertig. Jetzt müssen wir die Leisten noch absägen. Das müsst ihr natürlich selber entscheiden. Ich werde es jetzt so wählen, dass ich von hier an anfange. Das Ganze, dann kann ich auch was Größeres mal reintun oder so. Dann habe ich schon hier eine Führung, kein Stress. Ja, das reicht hier. Hier habe ich schon eine Führung und kann dann schon durchziehen. Kein Stress. Also kann ich auch was Breiteres machen. Bei mir sind es jetzt hier 120 mm, machen wir hier ein Strichchen. Und jetzt könnt ihr natürlich auch wieder selber entscheiden. Natürlich, wenn ihr die Leisten länger lasst, dann könnt ihr theoretisch einen Stopp hinmachen. Das heißt, bam, hier bei der Mitte vom Sägeblatt wäre ein Stopp. Dann macht ihr hier noch ein kleines Schräubchen drin. Das schlägt dann am Tisch an. Und ich brauche jetzt aber keinen, ganz ehrlich, ich brauche keinen Stopper. Ich säge es dann einfach hier ab, hier ab. Ich habe mich jetzt gegen einen Stopp entschieden, könnt ihr aber natürlich entscheiden, wie ihr wollt. Jetzt schauen wir mal, ob es läuft. Ja, perfekt, super. Jetzt schaut mal, was ich noch Schönes gemacht habe. Ich habe jetzt hier noch einen Stopper hingemacht, einen Anschlag. Brauche ich jetzt einfach in die T-Nut reintun, kann das Ganze zudrehen und ist gut. Und kann jetzt wiederholgenaue Schnitte damit machen. Perfekt, so eine kleine Vorrichtung mit so einem riesen Nutzen. Super, was sagt ihr dazu? Und jetzt kommen bestimmt wieder ein paar Mauler, die dann maulen werden, damit kann ich ja gar keine Winkelschnitte machen mit dieser kleinen Vorrichtung. Und ja, da habt ihr natürlich recht. Dafür war aber diese Vorrichtung nicht geplant. Winkelschnitte, ja klar, ihr könnt sie genauso auch natürlich mit eurem Winkelanschlag machen. Wie gesagt, das Ding ist mir einfach zu ungenau. Und das sind ein paar Prozent überhaupt kein Stress, wenn man da sich vermisst im Endeffekt. Und deshalb aus diesem Grund, meine Winkelschnitte an der Tischkreissäge, wenn ich sie brauche, mache ich mit einer Vorrichtung. Und diese Vorrichtung ist perfekt, um perfekte Winkelschnitte an der Tischkreissäge zu machen. Das kann man verstellen, damit kann man auch spitze Winkel sägen. Damit kann man jeden Winkel einstellen, wie man will. Es ist verstellbar und man kann es echt anpassen und die Genauigkeit ist richtig, richtig gut. Und damit macht's Arbeiten richtig Spaß, wenn man mal Winkelschnitte an der Tischkreissäge sägen will. Diese Vorrichtung, da werde ich euch das Video natürlich dort oben oder unten in der Videobeschreibung einfach mal verlinken für diejenigen, die das auch noch interessiert. Letzter Schritt, wir sägen das Ganze jetzt einfach mal ein und dann haben wir hier unsere Null-Spaltkante. So. Schaut's mal und jetzt seht ihr hier die den Null-Spalt-Schnitt. Und dort könnt ihr auch theoretisch irgendwas dann anlegen und könnt genau feststellen, wo das Sägeblatt verläuft. Also ihr könnt da irgendwo einen Strich machen und könnt genau an dieser Stelle dann wirklich schön sauber einfach sägen. Gut, dann wollen wir das Ganze mal testen. Ich denke mal, wir machen da jetzt mal so einen Anschlag hin und machen da mal so ein bisschen mehr von diesen Stücken, wie schnell das Ganze geht mit dieser kleinen Vorrichtung. Ich finde es echt richtig cool. Vor allem, die ist halt so schnell dran, statt meinen Tisch zu holen. Das habe ich jetzt unter der Tischkreissäge, zack, bumm, hin und kann dann richtig schön schnell irgendwie sägen. Natürlich kann ich auch größere Sachen reinlegen, überhaupt kein Stress. Und schaut's mal, es hat richtig gut funktioniert. Alles eine Größe, also optimal auch mit diesem kleinen Mini-Anschlag da dran. Man kann da wirklich sauber damit arbeiten. Und vor allem das Tolle ist, ich weiß ja nicht, wie es euch geht mit euren Sägetischen, Schiebetischen. Die müssen erst verstaut werden. Die sind richtig groß und man will sie nicht jedes Mal rauskruscheln. Das Ding habe ich unter der Tischkreissäge in dieser Schublade drin. Tue es raus, zack, zack, zack. Wenn ich es nicht brauche, einfach weg damit. Kommt der Anschlag wieder hin, kann ich wieder meine Längsschnitte, meine Parallelschnitte machen und gut ist. Das schiebe ich wieder zur Seite hin. Mega. Was sagt ihr dazu?
Bevor ich es jetzt wieder vergesse, Leute, und zwar, ich werde euch natürlich unten alles in der Videobeschreibung verlinken. Bevor jetzt wieder Fragen kommen, was das für ein Kleber ist, hier dieser Sekundenkleber mit diesem Spray, ist unten in der Videobeschreibung verlinkt. Und alles andere, was ihr natürlich im Video gesehen habt, auch noch. Schaut's da einfach mal drauf. Kommen wir zum kleinen Fazit, würde ich sagen, oder? Für mich ist es absolut diese Vorrichtung ein kleiner Gamechanger. Ich habe da keinen Platzbedarf. Ich muss nicht jedes Mal einen riesen Tisch dahin und her schleppen, nur wenn ich mal ein paar Schnitte machen möchte, sondern das lagert jetzt bei mir unter der Tischkreissäge in der Schublade drin und kann es ganz schnell rausholen, zack, bumm, Parallelanschlag weg, hin und kann damit dann einfach sägen. Richtiger cooler Gamechanger für mich. Er ist aus Restholz gebaut, diese ganzen Sachen. Eine kleine Nut hier reinfräsen, für einen Stopper noch und schon sind wir fertig. Halbe Stunde, Stunde, das Ding ist erledigt und hat mich nicht mal was gekostet. Jetzt wird mich eure Meinung dazu interessieren. Wie gefällt euch diese kleine Vorrichtung hier? Habt ihr große Schiebeschlitten? Habt ihr kleine Schiebeschlitten? Was habt ihr für Schiebeschlitten oder habt ihr überhaupt Schiebeschlitten? Und ja, schreibt es mal alles unten bitte in die Kommentare rein. Ach ja, und was ihr noch zusätzlich reinschreiben könnt in die Kommentare, wie könnte man das Ganze noch weiter aufpimpen, dass es klein bleibt, aber vielleicht noch ein paar Features mehr dran hat, könnt ihr gern auch mal unten in die Kommentare reinballern und da bin ich mal gespannt, was da noch kommt. Und wenn dir solche Werkstattlösungen gefallen, dann abonnier den Kanal. Abonnieren ist kostenlos. Vergesst die kleine Glocke nicht zu abonnieren, dann verpasst du auch kein Video mehr von Gipfelholz. Denn es gibt so einige andere Videos noch auf meinem Kanal, die so Werkstatthelfer sind und. Schaut's da einfach mal ein bisschen drauf. Da ist bestimmt für jeden etwas dabei. Ich würde sagen, schöne, wie soll ich sagen diesmal? Schöne Schiebeschlittengrüße aus dem Allgäu. Bis demnächst. Servus.